Bonjour, mesdames et messieurs. Guten Morgen. Ich danke zuerst dem Schiller-Institut und den Organisatoren dieser Konferenz, mich eingeladen zu haben. Ich danke Herrn und Frau Larouche und Herrn Cheminade. Ich beginne sofort, da wir diesen Morgen ein volles Programm haben. Ich spreche über Syrien. Der Titel meines Beitrags lautet "In Syrien und anderswo gegen die Kriegspartei und das Gesetz des Dschungels, den Frieden in Übereinstimmung mit dem Völkerrecht wieder aufbauen." Zuerst, die Welt steht heute vor einer großen Kriegsgefahr, mehr denn je. Sie durchlebt eine globale Krise. Man hört, wie von einem neuen Kalten Krieg gesprochen wird, der uns zurück zu der alten Konfrontation führt zwischen der freien Welt sozusagen und dem Vorläufer der sogenannten Achse des Guten und einem totalitären Block, den George W. Bush als die Achse des Bösen bezeichnete, eine Konfrontation mit dem Sieg der Vereinigten Staaten über den Kommunismus endete. Das Verschwinden der UdSSR 1991, das Wladimir Putin als die größte geopolitische Katastrophe des 20. Jahrhunderts bezeichnete, bewirkte das Aufkommen des berühmten unipolaren amerikanischen Moments, unseeligen Angedenkens, und ein viel kürzerer Moment, als das Atlantische Empire erwartete, das glaubte, es werde ewig andauern, aber doch viel zu lang für den Rest des Planeten, insbesondere für die Ärmsten unter uns. Das mächtigste Empire, das die Welt je gesehen hat, mächtiger als Rom, das war die unverzichtbare und einzige Hypermacht 20 Jahre lang, von 1991 bis 2011, als sie der Berufung folgte, die Welt zu beherrschen im Namen des Messianismus, der das Alte wie das Neue Testament inspirierte. Dieser angebliche göttliche Wille, das heißt, die Launen der neuen Herren der Welt nahmen den Platz des Völkerrechts ein. Auf den Trümmern dieser Legalität wurde die amerikanische imperiale Ordnung errichtet, um ein zivilisiertes Zentrum sozusagen herum, das sich zur internationalen Gemeinschaft erklärte und versuchte, den Planeten zu beherrschen, darunter auch einige periphere Schurkenstaaten. Der versucht, den gesamten Planeten zu regieren über diese Schurkenstaaten. Der Elizabeth Arden Club in Washington und Paris, wie ich ihn nenne, hat ein Vierteljahrhundert lang behauptet, er verkörpere die internationale Gemeinschaft. Er ist ein politisches Direktorat, das von der Kriegspartei inspiriert ist, deren Anhänger in den westlichen und anderen Ländern den Staat im Staate bilden. Einige sprechen vom militärisch-industriellen Komplex, andere bezeichnen ihn als die neokonservative Strömung. Diese kriegerische, imperiale, interventionistische und bigotte Partei betreibt im Namen Gottes eine Politik der systematischen Aggression, Intervention und Zerstörung, eine kriminelle Politik mit anderen Worten. Ihr Ziel ist es angeblich, überall auf der Welt Frieden, Demokratie und Menschenrechte durchzusetzen, insbesondere in der arabischen und muslimischen Welt, auch und vor allem durch Gewalt. Das Ziel wäre es, Frieden zu stiften. Und vor allem mit Gewalt, da ist der göttliche Wille des Empires, als gut zu tun und das Böse zu unterdrücken. Das ist übrigens der Name der Religionspolizei der wahhabitischen Saudi-Regimes. Die NATO ist der bewaffnete Arm der Kriegspartei des Atlantischen Empire. Die atlantischen Führer bewegen sich im Schatten, verbergen sich hinter der falschen Flagge der Demokratie, der Gerechtigkeit, der Moral und des Gesetzes. Sie verteufeln jedes Land, das sich in ihren Ambitionen widersetzt, und zitieren sie alle vor das Gericht der besorgten Staaten, um sie in demokratische Einheiten aufzuspalten. Kurz, dieses Konzept spielt seit Jahrzehnten eine wesentliche Rolle in der amerikanischen
amerikanischen Strategie. Und indem sie diesen Boomern heraufbeschwören, haben sie das Völkerrecht systematisch verletzt und zerstört. Dieses Recht beruht auf der Charta der Vereinten Nationen, die in Artikel 51 allein dem Sicherheitsrat das Recht zuerkennt, angemessene Maßnahmen zu ergreifen, die er für notwendig hält, um den Frieden und die internationale Sicherheit zu erhalten. Aber die Neokons in Washington kümmern sich nicht um die Legalität der Vereinten Nationen. Das Einzige, was für sie zählt, ist die Bedrohung amerikanischer Interessen, die direkte militärische Intervention erforderlich machen. Noam Chomsky zufolge ist die Verachtung des Primats des Rechts tief in der amerikanischen Kultur und Praxis eingebettet. Die neokonservative Doktrin, der Nullpunkt des politischen Denkens, hat eine einfache Grundlage. Der Kalte Krieg ist beendet, aber die Vereinigten Staaten haben immer noch die Verantwortung, die Welt von den Schurkenstaaten zu beschützen. In den 70er Jahren meinte Nixon, das heißt lange vor Ende des Kalten Krieges, sollten die Vereinigten Staaten den Eindruck erwecken, sie seien von Verrückten mit unvorsehbarem Verhalten regiert, mit einem gewaltigen Zerstörungspotenzial bewaffnet, um die Ängste ihrer Gegner zu wecken oder zu verstärken. Zitat Ende ist die Verrückten-Theorie. Die Geschichte der Strategie der Vereinigten Staaten zeigt, dass diese Einschätzung keine bloße Fantasie ist. Im August 1990 erklärten Washington, London den Irak zu einem Schurkenstaat. Und daraus wurde eine lange Liste. Darunter auch Syrien 2011, aber Sudan, Afghanistan, Somalia, Palästina, Jugoslawien, Iran und so weiter. Im Juni 2000 erklärte Robert McNamara, ehemaliger US-Verteidigungsminister, zwischen 1961 und 1968 gegenüber der International Herald Tribune, die Vereinigten Staaten seien selbst zu einem Schurkenstaat geworden. Noam Chomsky sagte am Beginn des arabischen Frühlings dasselbe und bemerkte, sein Land stelle sich über das Völkerrecht. Normalement, si vis pacem para bellum. Si vous avez fait du latin, ça veut dire si tu veux la paix, prépare la guerre en français. Wie alle Sprichwörter bei Krieg und Frieden ist auch der Lateinspruch si vis pacem para bellum. Wenn du den Frieden willst, bereite dich auf Kriegs vor, ist doppeldeutig, denn er verweist auf das Konzept eines bewaffneten Friedens. Aber dies ist das Motto der Kriegsakademie in Frankreich und der britischen Marine. Es könnte auch sehr gut das Motto der NATO sein. L'affrontement d'aujourd'hui oppose nettement, c'est très très net, il n'y a pas photo comme on dit, oppose un camp de la paix. Heute steht der Kriegspartei ein Friedenslager gegenüber. Das Friedenslager beruft sich aber auf, ist nicht im Westen, in den BRICS-Staaten und anderen Staaten, die sich widersetzen. Un camp de la paix et le parti de la guerre. Le camp de la paix se réfère au principe du droit international. Das Friedenslager beruft sich auf die Prinzipien des Völkerrechts, dass Krisen durch Verhandlungen beizulegen sind und auf die Perspektive der multipolaren Welt im Gegensatz zur Kriegspartei, die auf den Trümmern der Legalität der Vereinten Nationen wuchert und Chaos, das Gesetz des Dschungels verbreitet und bei jeder Gelegenheit versucht, ihre Ansichten mit Gewalt durchzusetzen. Seien es Kriege im Nahen Osten, die Gefahr eines nuklearen Konflikts, die bevorstehende Implosion des Finanzsystems, die Flüchtlingskrise oder andere Damen, die den Planeten treffen. Man muss niemals lange suchen und findet die Falken bereit, alles zu tun, um die Hegemonie des atlantischen Lagers zu erhalten, wenn nötig durch Krieg und die Welt daran zu hindern, dass sie sich verändert. Um die schönen Prinzipien, noblen Werte einerseits mit den Aggressionskriegen und dem kriminellen Verhalten anderswo zu verbinden, liefert das Handbuch der Chaos-Theorie eine Antwort. Aber das Nürnberger Tribunal, das wusste von es sprach, urteilte, einen Angriffskrieg anzufangen, ist nicht bloß ein internationales Verbrechen, es ist das größte internationale Verbrechen überhaupt, das sich von anderen Kriegsverbrechen nur dadurch unterscheidet, dass es die gesamten Übel aller anderen in sich trägt. Zitat Ende. Die Debatte über die Ethik in den internationalen Beziehungen ist geladen. Sie ist für einige eine wirkliche Debatte,
für andere nur ein Deckmantel und der Bezug auf die Legalität hat für die beiden Lager nicht den gleichen Wert. Diplomaten, ich bin selbst einer im Ruhestand, können keine Wunder vollbringen, wenn sie nur eine unhaltbare Politik verteidigen sollen, die auf der falschen Seite der Geschichte steht. Und das ist häufig der Fall. Sie können nicht konstruktiv sein, wenn sie im Dienste destruktiver Führer handeln, die entschlossen sind, den Krieg fortzusetzen und die Diplomatie zu schwächen. Die Vereinigten Staaten als Herren des Empires tragen die Hauptverantwortung für diese Zerbrechen, Zerstörung und Gräueltaten, die wir erwähnt haben. Obama prahlt, er habe im August 2013 das Schlimmste verhindert, indem er nach der Chemiewaffenaffäre beschloss, nicht sofort Vergeltungsschläge gegen Syrien anzuordnen. Tatsächlich scheint die Entscheidung, die Spielregeln zu brechen, eher von dem Wunsch motiviert gewesen zu sein, seine eigene Macht gegenüber den Stabschef, den Geheimdiensten und den Denkfabriken zu behaupten, die alle von Saudi-Arabien und anderen Ländern des Nahen Ostens beeinflusst und finanziert werden und meist für arabische und israelfreundliche Finanziers arbeiten. Rien en tout cas de cette décision de rompre avec les règles du jeu. Donc, il s'agissait d'affirmer son pouvoir face aux états-majors, aux services et aux think tanks, qui sont souvent inspirés par Israël et par les islamistes arabes et autres, et turcs. En tout cas, dans cette systématique, dans cette mécanique, je dirais, il n'y a rien qui puisse inciter Nichts würde die Menschen im Großraum des Nahen Ostens dazu veranlassen, Paul Craig Roberts zu widersprechen, dem früheren Unterstaatssekretär im US-Finanzministerium, der mit seiner spitzen Feder im Le Blog de la Résistance vom 12. Januar 2016 schrieb, Zitat, unter allen Ländern der Erde ist die US-Regierung die kriminellste Organisation in der Geschichte der Menschheit. Zitat Ende. Ich habe das nicht geschrieben, sondern Paul Craig Roberts. Vor einigen Monaten. Trotz seines Lächelns und seiner wohlklingenden Reden hat Obama mehr Konflikte entfacht und in Gang gehalten als George W. Bush. Der führt einen Staat an, der für den Tod von Millionen von Kindern und Erwachsenen, die Zerstörung von Staaten und ganzen Gesellschaften, die Zerstörung des Lebens von Millionen verantwortlich ist, wofür man nicht einmal bis Hiroshima und Nagasaki zurückblicken muss. Er schuf Chaos im Großraum Nahost und tut mehr als jeder andere für die Vermehrung von Kernwaffen, insbesondere in Europa, und um einen neuen Krieg gegen Russland und China anzufangen. Worte des Friedens, aber reichlich Taten des Krieges. Unterstützt von der zionistischen Lobby, den Saudis in den Golfstaaten, durch Waffenhändler, Finanzgruppen und als favorisierte Kandidatin des neokonservativen Lagers hat Hillary Clinton, Obamas frühere Außenministerin, eine lange Geschichte als Kriegstreiberin und Extremistin. Sie ist eine gefährliche Frau in dem Universum. Sie hat eine aktive Rolle dabei gespielt, alle die Konflikte und die Kriege eines Vierteljahrhunderts zu entfachen. Jugoslawien, Kosovo, Libyen, Syrien, von der Ukraine ganz zu schweigen und zwischendurch auch noch Honduras. Als enthusiastische Befürworterin von Regimewechsel ist sie fanatisch antisyrisch, anti-iranisch, anti-Hisbollah, anti-russisch, anti-chinesisch und zudem auch fanatisch pro-israelisch. Paradoxerweise gibt es auf der anderen Seite des Atlantiks auch viele kluge Köpfe, die hoffen, dass Donald Trump gewählt wird, weil dessen Isolationismus Washington von dem Kurs der internationalen Intervention abbringen könnte. Die Vasallen des Empires in Europa, im Nahen Osten und anderswo sind Komplizen und mitverantwortlich für all das Leid, das angerichtet wurde. Es ist allgemein bekannt, dass Frankreich und seine NATO-Verbündeten mit ihrer privilegierten Beziehung zu Katar, Saudi-Arabien, der Türkei und Israel eine Schlüsselrolle bei dem größten aller internationalen Verbrechen, nämlich den Angriffskriegen, spielt. Das war in Syrien ebenso der Fall wie schon zuvor in Libyen.
Diese Unterstützung ist vielfältig und wird akzeptiert. Botschaften wurden geschlossen, Sanktionen verhängt, die bewaffnete Opposition, darunter auch Terroristen, aktiv unterstützt, im UN-Sicherheitsrat aktiv aufzutreten, Sondereinsatzkräfte im krassen Bruch des Völkerrechts eingesetzt. Und Dschihadisten, die nach Syrien aufbrachen, werden toleriert. Aurait préféré faire autre chose. Le bilan actuel pour la Syrie, je serai rapide, mais enfin quand même, je voulais le dire. En 2011, il y a un tour de la Syrie qui est visé par l'Empire de 2011 war Syrien an der Reihe. Es aufzuspalten war schon lange ein Ziel des Empire von israelisch-amerikanischen Plänen und von Maßnahmen und Erklärungen, die seit 2001 liefen. Und es sollte aufgespalten werden. Vor allen Dingen seit 2001. Du Congrès. Donc la guerre est déclarée à la Syrie. Syrien wurde schon damals der Krieg erklärt, aber wir werden ja nicht in die Einzelheiten gehen. Depuis de longues années. Nous n'entrerons pas dans les détails ici, parce que peut-être que d'autres intervenants le diront aussi et plus savamment que moi. Je constate seulement que l'État syrien ne s'est pas écroulé, comme l'escomptaient les amis de la Syrie. Aber Syrien ist nicht zusammengebrochen, wie es seine Freunde angeblich erwartet haben. Es zahlt seinen Beamten pünktlich Gehälter und Pensionen und seine Institutionen bestehen weiter. Unter Berücksichtigung der Umstände wurde der in seiner Verfassung vorgeschriebene Zeitrahmen eingehalten. Seine nationale Armee, unterstützt von seinen russischen und iranischen und libanesischen Verbündeten, widerstand einer Aggression der westlichen Großmächte im Bündnis mit den Fundamentalisten im Nahen Osten und Zehntausenden Söldnern aus 100 Ländern. La Syrie, néanmoins, si l'État est toujours là, la Syrie, il faut bien le dire, est détruite. Der Staat besteht noch, allerdings ist Syrien zu 2/3 zerstört im Laufe der Zeit, in denen das Testgelände für alle möglichen Formen des kreativen Chaos missbraucht wurde. Pendant ces 5 ans, et presque maintenant c'est la 6e année en cours, à toutes les ressources du chaos créateur. Et Dieu sait s'il y en a. En tout cas, le résultat, c'est qu'un pays jadis prospère, autosuffisant, das Ergebnis war, dass ein prosperierendes Land ohne wirkliche Verschuldung jetzt völlig ruiniert war. Seine Schulen, Krankenhäuser, Gemeinden sind zerstört. Um dies zu erreichen, behaupteten die Aggressoren, sie seien Freunde Syriens, die den Terroristen der bewaffneten Opposition helfen müssten, einen Gutteil des Landes herauszubrechen. Ich bestehe auf den Sanktionen. Ich werde nicht durch alle durchgehen, die von der EU ausgingen. Die EU hat die USA imitiert. De juillet 2011 à juillet 2012, 17 trains de sanctions ont été imposés par la seule Union européenne et par les autres pays occidentaux. Allein in diesem Jahr vom Juli 2011 bis 2012 beschlossen die EU, die Vereinigten Staaten, Kanada, Australien 17 verschiedene Sanktionen. Die diplomatischen Sanktionen wurden ab Herbst 2011 verhängt. Le peuple syrien vit un véritable martyr, ça il faut le savoir, sous le biais des sanctions que personne ne veut lever. On a encore évoqué le sujet, je l'entendais évoquer il y a 3 jours, c'était pas ici, dans une autre instance, et une députée européenne qui était sollicitée disait, après un long moment de réflexion, mais qui n'était qu'une fausse réflexion, je crois que ça ne sera pas possible de lever les sanctions contre la Syrie par le biais du Parlement européen. Alors, qui peut les lever? Bon. Alors, donc, je pense que les sanctions multiformes ont fragilisé la société. Die vielfachen Sanktionen hatten Folgen für das soziale Gewebe der Nation, die von einer beispielhaften weltlichen Toleranz geeint ist. Aber sie konnten sie nicht zerstören. Das Ziel dieses Politizids ist ein Neologismus. Ist es, die Bevölkerung zu demoralisieren und gleichzeitig die Illusion zu schaffen, der Westen sei da, um sie von den Tyrannen, der sie massakriert, zu befreien und um die Flüchtlinge und Vertriebenen zu empfangen. L'illusion à ces populations que l'Occident est là pour les sauver du tyran qui les massacre, je mets ça entre guillemets,
et accueillir les réfugiés et les transfuges. Et je mets ça pas entre guillemets. Les sanctions diplomatiques, donc décidées après le veto russo-chinois en octobre 2011. Donc ça sera un peu la fin des tentatives de résolution des Nations Unies pour imposer une solution militaire sous le couvert de la responsabilité de protéger. Les dégâts matériels, le bilan humain est très lourd. Die Verluste sind extrem hoch. 300.000 bis 400.000 Tote, davon mindestens 130.000 Soldaten der regulären Armee, mehr als 1 Million Kriegsversehrte, 14 Millionen Flüchtlinge oder Vertriebene, das sind mehr als 2/3 der syrischen Bevölkerung, ist das Gewebe der Nation zerrissen, geschwächt durch die Ausbreitung bewaffneter Gruppen und durch die Invasion von Söldnern, die sich dem Dschihad anschließen und durch bestimmte ethnische Forderungen. Les dégâts matériels sont immenses. Alors là, je donne des chiffres. Pour la seule Syrie, pour les autres pays, l'Irak, la Libye, tout ça, bon, il faudrait ajouter tous ces chiffres. Pour la seule Syrie, les estimations récentes évaluent à 300 Milliards le coût des destructions. Allein für Syrien werden die Kosten der Zerstörung und Plünderung auf rund 300 Milliarden Dollar geschätzt. Sur mon papier, là, mais je ne le dirai pas. Il rappelle que ça a été soutenu, ces destructions ont été soutenues. Der Nahostexperte Cornu schrieb 2016 im März, angesichts der weithin bekannten Tatsache, dass mehrere Länder, Frankreich, die USA, Großbritannien, natürlich Katar, Saudi-Arabien und die Türkei, die bewaffneten Rebellengruppen mit dem erklärten gemeinsamen Ziel unterstützt und finanziert haben, das Regime zu wechseln und natürlich den gewählten Präsidenten zu stürzen, sind diese Länder und andere, die Syrien kennen, allesamt in unterschiedlichem Maße verantwortlich. Die Schäden, die eingetreten sind und kürzlich auf 1.000 Milliarden Dollar geschätzt wurden. Und er schloss, sie werden sich mit den Klagen befassen müssen, die Syrien vor internationalen Gerichten angestrengt hat, um seine legitimen Kriegsforderungen geltend zu machen. Er schlug vor, eine Steuer auf Öl und Gas einzuführen, die in einen Fonds fließen könnte, um die Opfer zu entschädigen und Syrien wieder aufzubauen. Dieser Fonds könnte von der UNO verwaltet werden. Le terrible bilan enregistré en Irak, 1,5 Million de morts, 500.000 enfants, est là pour rappeler que les sanctions sont une arme de destruction. Die erschreckenden Zahlen im Irak, 1,5 Millionen Tote, davon 500.000 Kindern, erinnern uns daran, dass Sanktionen Massenvernichtungswaffen sind, die von den Herren der Welt mit blankem Zynismus eingesetzt werden. Das ist ein ganz schlimmes Kriegsverbrechen, was fort beendet werden muss. Dafür müssen wir kämpfen. Et je pense que tous ceux qui en sont les responsables, les auteurs, les acteurs ou les complices, même ne serait-ce que par leur silence ou par leur lâcheté ou leur arrivisme, devront rendre des comptes un jour. J'espère personnellement, si vous me permettez cette réflexion. Ihres Schweigens müssen diese Leute zur Verantwortung gezogen werden, entweder hier auf der Erde oder anderswo. Un autre expert qui s'appelle Ahmed Ben Saada, qui est un Canadien, comme son nom ne l'indique pas tout à fait, ont généré pour les seuls printemps arabes, avec des guillemets, 1,5 Million de morts et de blessés. Die Umwälzung der letzten Jahre durch den arabischen Frühling forderten nach Schätzung des kanadischen Experten Ahmed Ben Saada 1,5 Millionen Tote und Verwundete, mehr als 15 Millionen Flüchtlinge und Vertriebene, wenn man die Irakkriege mitzählt, sogar 18 oder 19 Millionen. Politisch betrachtet ist Syriens Zukunft noch nicht besiegelt. Pour la Libye, on dit il y a 700 milliards qui ont été gelés. On disait que c'était l'argent de Kadhafi, c'était l'argent libyen. Sind noch nicht mal berücksichtigt, hunderte Milliarden durch Sanktionen eingefrorene Dollars, mit anderen Worten gestohlene Dollars. Das sind 700 Milliarden Dollar. Politisch betrachtet ist Syriens Zukunft noch nicht besiegelt. Und die Realpolitik pocht an die Türen der allzu optimistischen Analysten. Die bewaffneten Dschihadisten hatten Schwierigkeiten, sich als Unterhändler zu verkleiden. Ihre Vergangenheit würde sie eher vor den Internationalen Strafgerichtshof führen als zu diplomatischen Aufgaben. Mais disons, je pense que c'est certainement pas pour détruire Daesh, ça se saurait.
Die militärische Lage wiegt schwerer auf der Waage als der Diplomatie. Es ist jetzt Ende Juni und es ist deutlich, dass die NATO trotz aller Illegalität einen Einsatz im Norden Syriens vorbereitet. Dessen Zweck angeblich der Kampf gegen ISIS entweder ein schlechter Witz oder ein neuer Krieg ist. Ein Wiederaufbau entlang der Linie des klassischen Schemas. 900 milliards de dollars pour 900 projets pour l'instant. Pour la Syrie, il y aura un plan spécifique d'une cinquantaine de milliards de dollars. Et il couvre en fait tout le grand Moyen-Orient de George Bush, mais non pas vu Insgesamt sind es fast 900 Einzelprojekte und, wie Helga Zeppler-Rusch bemerkte, Beiträge von fast 900 Milliarden Dollar. Ouest, notamment asiatique, c'est-à-dire la péninsule arabe et le Levant traditionnel et l'Égypte. C'est une bonne partie du grand Moyen-Orient de George Bush, mais vu de la Chine, celle qui voit exactement pareil. Seulement pas avec la même optique. Effectivement, il ne s'agit pas d'imposer la démocratie ou d'imposer la loi chinoise ou la loi de qui que ce soit sur le grand Moyen-Orient, mais d'avoir une opération de partenariat économique avec 3 routes. Comme vous savez, il y a la route du chemin de fer, la route qui est centrée autour d'une autoroute, une route terrestre, mais une route maritime. Bon, je pense qu'il y a tout un panel qui est consacré donc au sud-ouest asiatique et notamment à Das Projekt, das einen Großteil des Nahostraums, insbesondere Syrien und seine Nachbarn und seine Verbündeten einbindet, ist eine gewaltige Sammlung von Win-Win-Kooperationen und könnte das Regionale gleich nicht verändern, den Handel neu ausrichten und die Logik eines herrschenden Nordens gegenüber einem beherrschten Süden durchbrechen. Das ist sehr positiv für Syrien. Das Schiller-Institut seinerzeit, und ich möchte das Institut dafür beglückwünschen, hat ein Projekt entlang der gleichen Perspektive vorgeschlagen. Die neue Seidenstraße wird zur Weltlandbrücke. Es gibt viele Projekte für Syrien. Bien avant les printemps arabes, qui s'appelait la stratégie des 5 mers annoncée par le président Bachar el-Assad pour la création d'un réseau d'infrastructures entre la Méditerranée, l'océan Indien, la mer Rouge, la mer Caspienne et la mer Noire. C'était la version sud-ouest asiatique. Bachar Assad hat das Projekt der 5 Seen vorgeschlagen. Juste comme je promets que c'est fini. Infrastrukturnetz zwischen dem Mittelmeer, dem Indischen Ozean, dem Roten Meer, dem Kaspischen Meer und dem Schwarzen Meer, das darauf abzielt, diese strategische Verbindungszone zu einer Zone des Austauschs zwischen den 3 Kontinenten der alten Welt zu machen. Wir müssen den Wiederaufbau schaffen. Die vom Westen und seine Verbündeten unterstützten Terrorgruppen, ihre Zerstörungswerke müssen sie einstellen. Dazu wird es ausreichen, die bestehende Resolution des Sicherheitsrates umzusetzen. Es wird keinen Wiederaufbau geben ohne eine baldige Aufhebung der Sanktionen, deren Ziel die Zerstörung der Bevölkerung und ihres Landes ist. Liegt die Lösung nicht darin, die Flüchtlingsströme, die in der einen oder anderen Form durch das Anfachen des Angriffskriegs und des Dschihad in Syrien ausgelöst wurden, in Europa aufzunehmen? Ist der Kampf gegen ISIS, auch wenn er sicherlich eine Priorität ist, kein Ziel an sich? Denn er wird nicht alle Probleme Syriens lösen, vor allem in seiner Zukunft als widerstehender Nationalstaat. Es obliegt dem syrischen Volk und allein ihm, ohne ausländische Einmischung über sein Schicksal zu entscheiden. Es ist dieses Prinzip der Souveränität, das der chinesische Präsident Xi Jinping vertritt. Auch von Putin, wenn Sie sagen, die unipolare Ära sei beendet und die heutige Welt multipolar. Auch Wladimir Putin hat sich in den Rahmen der internationalen Legalität gestellt und unterstützt den Syrienstaat und die Streitkräfte des Präsidenten al-Sadat, die als einzige den islamischen Staat bekämpfen. Die Entscheidung des russischen Präsidenten, militärisch zu intervenieren, löste im Westen Verärgerung aus. Man ist dort wütend über seine ständigen Hinweise auf ein Völkerrecht, das der Westen ständig verletzt.